Hallo und herzlich willkommen zu Cake. Heute mache ich Salat und zwar ist dieser ein Southwestern-inspirierter Salat mit einem veganen Avocado-Koriander-Dressing. Beginnen wir mit dem Dressing. Ich verwende eine halbe Tasse Pflanzenöl, zwei Avocados, mindestens zwei Knoblauchzehen, den Saft 1,5 Limetten, einen großen Busch Koriander, Salz und um die richtige Konsistenz zu erzielen, gebe ich noch Wasser hinzu. Falls es euch nicht wichtig ist, dass dieser Dressing vegan ist, könnt ihr noch eine Tasse griechischen Joghurt dazugeben. Das gibt dem Ganzen noch einen kleinen süßen Geschmack und macht das schön cremig. Ich gebe einfach alle Zutaten in meinen Mixer rein, mit ein wenig Wasser und schlage es, bis es cremig ist und gebe dann nach und nach mehr Wasser hinzu, bis ich die Konsistenz erreicht habe, die ich haben möchte. Also ein bisschen flüssig, ein bisschen cremig. Ich teste es kurz ab, habe mich entschieden, noch eine Knoblauchzehe und ein wenig Salz dazu zu geben. Und bin somit fertig mit meinem Dressing. Jetzt zum Salat. Ich verwende eine rote Paprika, eine halbe Gurke, ein wenig Roma-Salat, schwarze Bohnen, Mais, schwarze Oliven und eine kleine rote Zwiebel. Dann schneide ich einfach alle Zutaten klein, gebe sie in eine große Schüssel und mein Southwestern-inspirierter veganer Salat ist servierbereit. Ich hoffe, dieses Rezept hat euch gefallen. Über euren Feedback würde ich mich wie immer freuen. Danke fürs Zuschauen und bis bald!